So, heute zeigen wir euch den Arbeitstag von der Kochshow bei peach.ch. Und immer am 11 Uhr muss ich dort kochen. Ich gehe jetzt den Koch abholen, wir sind hier im Parkhaus und gehen ihn heimbringen. Bringen heim, das ist der Koch. Oh. So, da ist immer Überraschung, ob er daheim ist oder nicht. Immer mal schauen miteinander. Ja, heute ist jemand da. Bring ihn heim, bring ihn heim. Ja. Ah, ma siete già qua, cazzo. Oh, Alberto, bravo! Oh, ich bin Alex, freut mich. Mirko. Guarda, e noi stavamo aspettando a voi sotto. Bring ihn heim, bring ihn heim. Pietro! Wake up, hast du Kameramann, immer ohne Dings. Drei Akku in den Dings. Und da ist die gute Hütte. Und der Chef, müssen wir jetzt schauen, ob er rum ist. Weiß es nicht. Müssen wir mal schauen miteinander. So, um 11 Uhr haben wir Termin und er ist noch am Pennen. Ja. Ja, ich am Pennen. Ja! Bring ihn heim! Bring ihn heim! Ich zweimal, er ist wach! Bring ihn heim! Ja, gutes Neues, ja. Bring ihn heim! Gutes Neues, gutes Neues. Ja, gutes Neues, Bert. Gutes Neues. Gutes Neues, Björn eigentlich. Ja, Ganz. gut, sehr gut. Bring ihn heim. Ah, hallo. Ja. Ich sage Nero, ich sage noch Italienisch. Ja, buon anno. Ah, buon anno. Ah, Feliz Anno, besser. So, und am 12 Uhr müssen wir eigentlich anfangen zu kochen immer. Am 11 Uhr wollen wir eigentlich gehen kochen, gehen einkaufen. Aber es klappt nicht, ja. Gehen wir, komm, gehen wir! So, und dann gehen wir immer einkaufen. Jetzt gehen wir im Migros einkaufen. Heute gibt's. Cosa facciamo oggi da mangiare? Oggi facciamo risotto alla Deutsch, marinara. Ah, risotto marinara. Risotto mit der Fisch, ja, mit dem Fisch. Das machen wir Gamberetti, Calamari e Zucchetti. Und a queste Soße mit Schinkenfraß. Risotto. Genau, und dann machen wir eine gute Mozzarella mit die Cherry Tomate, ganz wenige Albani Oregano, Mozzarella. Galbani oder Albani, Albani. Santa Lucia. Käsemeister aus Italien. Ist immer Ja, Galbani ist gut, ja. Käsemeister aus Italien. Perfekt, Gut. das bringen wir heute heim. Ja. Und zum Trinken gibt's Rosato. Gute Rosato. Bringen heim. 13,5%. Warum wir wissen, geht mir im Kopf, Rosato geht mir schön und bis unten. Nee, coglione. Das ist gut. Bringen heim. Bringen heim. Peach.ch. Bring, bring, bring. So, jetzt gehen wir im Migros einkaufen. Wir wollen mal schauen miteinander. 11:30 ist. Normalerweise sind wir bis um 12 Uhr dort. Weil noch jemand muss verwachen oder so. Ja. Wollen wir mal schauen miteinander. So, jetzt haben wir eingekauft. Jetzt müssen wir im Denner müssen wir noch ein paar Sachen holen. Müssen wir dort noch heimbringen, ja, wenn es da nicht kann. Jetzt wir mal schauen miteinander. So, jetzt sind wir im Denner. Da haben wir zwei Rosé-Flaschen geholt. Und den Calamari. Wir gehen ihn jetzt da heimbringen. Rosato, rosso non lo vuoi comprare? No. Ja. So, jetzt haben wir alles eingekauft. Eben, es geht ja darum, wie wir den Arbeitstag sehen. Es ist fünf ab zwölf. Eigentlich isst man um die Zeit, aber wir gehen jetzt erst kochen. Aber eben, teilweise sind wir erst am 1 amigs dort, je nachdem, ob irgendein Junkie dort rumliegt. Ja, man muss filmen, es ist zum Kotzen. Aber heute ist okay, heute ist okay. Bäh. Alles verschiedene Schafskäse und Ziegenkäse. Ja. Geissen, Entschuldigung. Vai, vai, come? Minchia, questo sembra proprio. È un po' salato questo, eh? Minchia. No, questo è salato, eh. No, questo qua è quello più salato. Pure? Ja. Cazzo, l'hai mangiato? Non mi sembra, boh. Also am Boden jetzt einfach Früchte. Was ist das? Was ist das, Mann? Banane, oder was? Da hat es auch noch Früchte da. Ja. So, die sind jetzt da am Kochen. Jawohl. Schau mal, wer macht den Vorspeis, wer macht den Hauptgang. Und er ist immer da zuständig, er putzt da immer alles da, er bringt ihn heim. Und ich Ich muss irgendeinen Fruchtsalat machen mit irgendwelchen Früchten, die draussen waren. Ja. Er hat es ja vorher gesehen, die Früchte. Tun wir mal schauen miteinander. Ja. Das ist meine Arbeit. Sollen wir mal schauen. So, jetzt schneiden wir all die abgelaufenen Früchte, die draussen waren. Der Baby-Ananas. Sensationell. Seit wann benutzen wir kein Licht mehr in der Kochschale? Ja, also. Und nachher am Schluss nehme ich noch mal auf, wie es aussieht am Schluss. Schauen wir mal schauen miteinander. Schnell erklären, was das alles ist, oder? So, und die Früchte habe ich nachher nicht weitergeschnitten. Er ist dann Salat am machen. Schau. Dove l'ha messo Salvatore Basilico? Nein, der Fisch da vorne, jawohl, der Kameramann schon filmen. Und da ist die Früchte am machen. So sieht das aus. Quelle pure devi mettere dentro. Cosa succede? Oh, basta, basta, non devi fare più niente. Va bene così. Finito, finito. So, er hat das gemacht, Früchte. Fruchtsalat, wo alle Früchte abgelaufen sind, kann man nicht essen. Die sind draussen gewesen, sie essen sogar die Früchte. Und ab und zu laufe ich ein bisschen rum. Und knäberle ein bisschen vom Schafskäse, vom Geisserkäse. Ja, schau mal. Die dreckigen Finger. Oh, il vino. Eh? Vino è messo nella giacciera. Vediamo. Intanto ist immer das Gläschen Wein. Fresco, piglialo, se no la Jetzt schnell schauen. Guarda. Sì, l'ho lavati, adesso l'ho lavati. Ma veramente? Che cazzo, schau, da muss ich immer Gläser waschen. Bringen ein! Alessandro. Die Gewohnheiten nicht abgelegt, oder? Rosato Yes. mit Banane. Mire Weiche, Salvatore, Malito. Wir haben Schon am Saufen, da, weißt du? Das 12.52 Uhr. Ja, Zeit zum Saufen. Nein. So, jetzt kommt der Risotto rein. Basta, basta. Bringen ein! Ora ci va meno bianco, così appena tosta però, fallo tostare. Poi cominciamo a giocare col buono e con Vai, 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 vai. Er sagt, wenn man sich einen Knoblauch in den Arsch hineinschiebt, dann kommen die Un Würmer amico raus. mio, sì, vero, amico mio, gli è uscito per me dal culo. Du musst den Knoblauch in den Arsch drücken, nachher kommen die Würmer raus. So ein Scheiß. Schreib's in die Kommentare, stimmt das, oder? Allora, Ma che cazzo dici? Che mangiate chiaro. So, Vai Giappè, fallo tu, vai. Fai tu, fai tu. Vai, vai. Vai Pietro. Bringen ein, look. In mit, jawohl. Pure questo, no? Certo. Butta, butta, vai. Sensationell, so sieht das aus. Grande zio Pietro. Risotto mit Meeresfrüchten. Oder keine Ahnung, wie Gamberetti, wie cazzo è. Parmigiano, crudo, Risotto, Fruchtmeer. Parmigiano. Meeresfrucht. Fruchtmeer, vai. Io dico sempre a cazzo. Non ce n'è altro, dai. So, schau, die Teller sind parat, bring ihn heim. Jetzt ist er dann ein Parmesan drüber. Ja, schön. Eigentlich mit Fisch. Parmesan. Ah, nein, das ist gar kein Parmesan, das ist Limette eben. Ja, Fisch und Käse. Nein, nein, nein. Vai, vai. Vai! Schöne Teller, sensationell sieht das aus. Ja, Dai. Ist gut, ich habe noch schnell ein Video gemacht. So, jetzt probieren wir, jetzt geben wir mal rein, würde ich sagen. Das ist aber sehr gut. Buono. Ich kann auch ein bisschen Zitrone. Limette, Limette, Entschuldigung. Ja. Sensationell. Also sehr fein. Sensationell. Aber wirklich gut. Buono. Schinken Risotto. Also ganz fein. Ja. Pietro, wie ist? Sehr gut. Ganz gut. Ja, und so läuft es ab. Ich habe fast, kann ich sagen, erste Bei Mal einer Kochshow. so gut. Also es ist im Prinzip. Mit pitch.ch. Jawohl, oder nicht? So läuft das da ab. Habt ihr mal eine Einsicht gehabt? Schreibt in die Kommentare, was ihr als nächstes sehen wollt. Wie Merci heißt der vielmals. richtige Begriff? Pietro, kannst du übersetzen? Das heißt,